Yeah. Pozdrawiam serdecznie ludzi kochane. Dawid Polinski. Hier kommt eine Germany Rap von mir. Ciao. Ey. Eisbär aus dem Kabel aus Massivgold. Der Kokastaschen von meinen prassenden Kaminholz, die Ex vor dem Colt. Ich gehe nicht ran. Die neue Freundin fragt mir, ist es und geht es nichts an. Denn der Boss ist ein Player auf meinem Porsche-Karriere. Mann, die auf normal, coole Kopf und Schneemann. Im Koffer Cash, verzog alles und das geht, das liegt Cent, Bridge, stimmt früher als nichts. Und das Leben ist vergänglich hier. Ich wohne in einem Haus am Strand. Und heute fühlt sich der Tag wie mein Geburtstag an. Heute cruise ich durch das Land. Mit 300 PS. Mit dem Jagger auf den Grill wie ein Urwald stand. Damals war es wieder reich. Und heute verkaufe ich die Platten, egal was der Preis sagt. Fahre nach Mailand, das ist die Tag und die sagen, das ist wie German Dream. Da wird Armani dabei sein. Und ich verkaufe die ganze Frühlingskollektion, das ist David Polinski. Übergrille, Kühlerill verfront. Und bis alles zu Staub zerfällt, mache ich hier buntes Papier in einer grauen Welt. Part 2. Ey, du willst abschleppen, gehst in eine Diskothek rein. Doch keine Bitch steigt in eine Citroën ein. Und du wünschst dir, ich hätte mich vor den Zug geschmissen. Doch meine Dienste mir glaube, pure Litsch. Und meine Kugeln ficken jetzt dein Arschloch durch. Weil du die Zeit auflegst wie ein sparsamer Mensch. Farid zum Denk, wir sind Untergrundstars. Die einzige Entschiedung, was ich ein Schutzrecht bezahlen. Jung und brutal, ich bleib Waffenträger. Und lass deine Mäuse verschwinden wie ein Kammerjäger. Kann ich dafür, wenn jeder deine Schwester nehmen will. Fahr in den Saunapuff und fick jetzt ca. 6 Rumäninnen. Ich erledige sexuell Geschädigte über Straßen. Rappende 16-Jährige, eure Mütter. Nachdem ich diese Bitch geknallt hab, hab ich mehr Chili auf mir drauf gehabt als Distant-Album. Ich erschieß fett das Brot. Wer sagt Street Rap ist tot? Um mich am Rücken zu kratzen, ist mein Beat zu groß. Aber den E-Spec für Koks, wie ein starken Partie Nummer 3, echte Gangster.